Abstand am Feld grad noch. Das is Seelentor. So, dann Bistrotisch. Pass auf, Seelentor. Könnte vielleicht da hinten sein. Jawohl. So, die Goodies da hinten. Kann's immer noch abgehen, wenn schon da sind. Okay, Mona. Beim Maschinenblock, schau du aus. Ruhig, ruhig mit dir. Okay, da drüben. Der kriegt da gar nicht mehr. Da, der linke Hamperer. Und da geht das Seil um mich. Pass auf, Seelen haben wir da gar nicht, oder? Ich weiß aber nicht, oder? Können wir nichts verpassen. Toll. War der Sprung ins Leere. Mikey, das ist meine Beherrschung. Pass auf, da geht's aber links oder rechts um mich. Ja gut. Hey. Da ist der Metzgermeister. Der ballert die raus. Die Goodies da drüben brauch ich nicht. Pass auf, rechts vor mir. Wobei, hätten wir doch. Ich mag auch mitspielen. Scheiße, zwei Stück. Wie schaut's denn aus, können wir die gleichzeitig? Dann kann's aber heikel werden. Oh Gott, schön. Oh, das war auf einmal. Das ist ganz gut. So, das war die erste. Ja. Eure Seelen gehören mir. Ja. Die dunklen Seelen gehören mir. Ja gut, dann is ja ka Problem. Aber als Woiters, gell? Da wird dann heikel. Jetzt hab ich aber ganz gut meine Munition verbraten. Für den Violator. Brauch ich später noch. Im letzten Bossfight. Ja gut, is schon wieder voll. Ich hab's. Hey. Der Metzger-Sepp. Weg damit. Pass auf, da unten, ha? Wahrscheinlich nix. So, dann sind wir wieder beim Bolzen. Jawohl. Und das ist Nummer 4. Das Bedienpult Nummer 4. 312. So, das ist Nummer 3. Da brauchen wir die 1. Und Nummer 2. Und das war's. Lecker. Aber wenn ich richtig gesehen hab, dann haben wir noch zwei, oder? Kann das sein? Oder nur einer. Ja gut, sehen wir schon. So, pass auf. Jetzt werde ich erst einmal meine Opfergaben einlösen. Ja, Freunde, gleich hab ich kurz Zeit. Der 10. und letzte Lebenspunkt. Haben wir fleißig gesammelt. Okay, Fräulein Loa, da bin ich nochmal zum letzten Mal. Diese Gaben bringe ich euch dar, o huldvolle Loa, o großmütige Loa. Ein spiritueller Handel für weiteres Leben. Ah, die Lebenskraft durchflutet meine Adern wie ein reißendes Feuer. Hey, hey. Pass auf. Alle gefüllt, gell? Und jetzt gehen wir noch, pass auf. Wir müssen als nächstes in die Unterstadt. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Hallo. Da tut der Deiwel. Bin ich awwer fort. Das Level-9-Tor. Das kommt direkt nach dem Teleporter. Pass auf, da ist der Teleporter. Hallo, Gott, beginnen. Auf und davon. Ja, pass auf, da vorne ist. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Wer? Der Blendo. Ach so, die Zombies unter mir. Okay, Leut, da geht's dann in die Unterstadt. Aber bevor wir da aufbrechen, machen wir da eine Pause. Und beim nächsten Mal holen wir uns dann den letzten Wunschspreizer. Bis dann und Servus. Okay, Freunde, habe die Ehre. Es geht weiter beim Remaster von Shadow Man. Ja, pass auf, ich hab noch offline den vierten Akkumulator gesucht. Den hab ich ja im Sommercamp nicht gleich gefunden. Der war ein bissel versteckt. Aber jetzt hab ich viere. Und jetzt starten wir in die Unterstadt. Begib dich nicht leise in die Fänge des Drachens. Akzeptiere nicht die verhasste Umarmung des Biests im Herzen des Grauens. Entdecke vielmehr das angsteinflößende Gesicht, gebleckte Zähne, Augen funkelnd vor eiskaltem Hass, die Sehnen gespannt für den Fall. Und dennoch spüre ich, dass das Biest mich nicht erwartet im dunklen Inneren des Labyrinths. Ich stehe kurz vor dem Wissen, und doch fürchte ich, dass das Wissen mich dazu bringt, mich als williges Opfer in die Fänge des Drachen zu begeben. So, ich tät mal sagen, das ist der Endspurt bei Shadow Man. Viel haben wir nimmer. Hey, wer rennt da rum? So, ein Zombie. Warte mal. Vielleicht ein bissel. Verdeck mich besser. Oh. Diese Lümmel. Wie schaut's denn aus? Abtreten, Mann. Wenn ich bitten darf. Pass auf, was sagt er? Der Fogometer. Und da gibt's 33 Opfergaben. Wobei, die können mir wurscht sei. Drei Seelen brauch ich. Pass auf, es gibt drei Seelen und den Wunschspreizer. Den brauch ich. Damit ich zum letzten Serienkiller komm. Ja, Mann, geh runner, wenn du was möchtest. So, das reim ich trotzdem ab. Weil grad rumliegt. So, Munition, die ich nicht brauch. Oh, das ist ja super. Warte mal, die Taschenlampe. Also, die geht doch nicht. Die geht grad im Reich der Lebenden. Muss rennen. Hey. Der Zombie im Dunkeln. Ich hab's. Moment, Mikey. Wie schaut's denn aus? So, das war die Erinnerung. Hier entlang, Mikey! Und die hammer jetzt, wo is die? Asyl, der Fogometer. Ach so. Früher hat das mal Unterstock geheißen. Der Pogo, ein Pogo. Mit Kamera, Thomas. Hey, Junge. Der hat die Bruder. Verstehe. Der wollt mich umbringen. Pass auf, da geht's durch. Aber da drum, hä? Kumpel, gib mir. Dann haut er die Hucken voll. Ich hab's. Okay. Johnny. Pass auf, die Seele, die is da drinnen. Und jetzt spring ich. Ja, na, Mikey. Bock du das? So, oder? Ein echter Shadowman muss es schaffen. Wobei, lass den Scheiß liegen. Brauch ich nimmer. Au. Gibt's hier, ja? Den unverschämten Chirurgen. Au, losgelassen. Ja, Mann, die Viere da. Los, los, los. Ein Gruppentreffen der Chirurgen, ja? Ja, wieso? Mach mich fertig. Alter. Pass auf. Ich hab's. Energy brauch ich. Pass auf, der Schalter. Der aktiviert mir den Propeller.